Deshalb, liebe Burm und Madeln, erzähle ich euch jetzt die Geschichten vom König Horst, dem Viertel von Nulten. Es war mal ein Land, ein wunderbares, das hieß Bayern. Da regierte der Horst. Der war groß wie ein Raumteiler und es war ein ganzer Lieber. Der sagte immer genau das, was seine Untertanen hören wollten. Die Vorstufe zum Paradies ist Bayern allemal. Die Vorstufe zum Paradies. Ja genau, liebe Kinder. Und die Hölle, das ist Sachsen-Anhalt. So, und wenn die Bajuwaren schrien, die Bürger, den Donauausbau, den finden wir aber fei doof, dann schrie der König zurück, ja, dann lassen wir die Donau halt, wie sie ist. Was? Ihr findet, der Mollertgustl, der ist gar nicht verrückt. Macht die Gummizelle auf, lass man frei, Freunde. Ja. Allen ging's gut. Die bayerische Wirtschaft brummte und die Vetternwirtschaft, die brummte erst recht. Wenn Sie Ihrem Sohn einen Auftrag übergeben, entsteht da nicht der Eindruck von Klüngel? Warum denn? Wenn ich einem Freund einen Auftrag gebe, ist es dann auch Klüngel? Ja. Nein. Doch. Ja. Ja. Da kratzten sich die Bayern am Kopf. Wer fragt denn so eine Scheiße? Ach ja, die dreckigen Kommunisten vom WDR. Raus mit denen aus Bayern, befahl der König Horst. Denn bei uns, da ist Staat und Partei ein und dasselbe. Wie bei der KP in China, Freunde. So, und dann hatte der große Vorsitzende die beste Idee von allen. Eine PKW-Maut. Ja, aber nur für Ausländer. Denn die sind aus dem Ausland. Buh, riefen da die Sesselfurze aus Brüssel. Das ist europarechtlich überhaupt nicht möglich. Aber denen, sagte der König. Mir sind mir. Und uns kann keiner was sagen. Mit anderen Worten, leckt's mich am Arsch, ich mach, was ich will. Ja? Die Maut kommt und wisst ihr was? Die Türken, die zahlen's doppelt, das mag der Wähler. Ja. Ja. Und am Schluss? Ja. Und am Schluss zersticht der Mollertgustl den Ausländern noch die Reifen. So. Aber was, wenn die olle Merkel, die Zonenzensi, bei der Maut gar nicht mitmacht? Scheiß drauf, dann gibt's halt Korne. Denn dem König Horst ist alles wurscht. Besonders das, was er gestern noch gesagt hat. Ende.